Liebe Freisinnige, chers et chers amis, liberaux radicaux, care cari liberali radicali. Heute stehe ich vor einer alltäglichen Kulisse, vor einer Sommerlinde. Die Sommerlinde gilt als einer der langlebigsten Bäume in der Schweiz. L'albero è un simbolo di perseveranza e longevità e in questo senso rappresenta anche il nostro partito. Il nostro partito e i padri fondatori liberali del moderno Stato federale hanno avuto un ruolo centrale nella crescita e nella prosperità della Svizzera. Aber auch Sie, liebe Freisinnige, sind ein unverzichtbarer Teil, der unseren Erfolg ausmacht. Nur dank Ihrem Engagement kann die FDP sich auch weiterhin für liberale Lösungen einsetzen. Comme un arbre séculaire, le PLR doit constamment s'adapter à l'évolution de son environnement afin de ne pas devoir soudainement lutter pour sa survie. Cela nécessite de la flexibilité et des solutions à toutes sortes de défis politiques. Je pense avant tout à l'AVS et à notre relation avec l'Europe. Die demografische Entwicklung ist eine der grössten Herausforderungen, die die Schweiz hat. Ohne echte Reformen wird eine generationengerechte, eine nachhaltig finanzierbare Altersvorsorge gar nicht mehr möglich sein. Es macht mich darum besonders stolz und auch froh, dass unsere Jungfreisinnigen mit der Renteninitiative einen Weg aufzeigen, wie die AHV auch langfristig, nachhaltig saniert werden kann. Le nostre relazioni irrisolte con l'Europa sono un altro punto critico a livello politico, che si traduce in una situazione di grande incertezza per la nostra economia. Con il protrarsi delle conseguenze della crisi pandemica, le riforme liberali diventano ancora più urgenti se vogliamo preservare l'attrattività della nostra piazza economica. Unsere liberale Wirtschaftsordnung wird aber laufend von Initiativen und von Referenden attackiert, die unseren Wohlstand in einem hohen Mass gefährden. Ich denke da an die bevorstehende Abstimmung über die 99%-Initiative oder auch als mögliche Referendum gegen die Abschaffung der Stempelsteuer. Genau da braucht es aber auch in Zukunft einen starken Freisinn, wo die Schweiz gegen solche Angriffe auf unser Erfolgsmodell verteidigen. Les racines qui nous unissent en tant que libéraux radicaux ont toujours été nos valeurs libérales de liberté, de cohésion et d'innovation. Elles nous donnent la force de nous engager au jour le jour afin que les idées libérales continuent de faire foi dans notre société et notre économie. Sie, liebe Freisinnige, tragen das Gedankengut nach aussen und geben unseren Wurzeln eine Stimme. Darum gebührt Ihnen an diesem besonderen Tag ein ganz besonderes Dankeschön und ich danke Ihnen von ganzem Herzen für Ihr Engagement. Ich wünsche Ihnen von Herzen eine schöne Nationalfeier, ein immense merci et excellent fête nationale. Vi ringrazio e vi auguro una felice festa nazionale.